أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah, der Allmächtige, hat uns ermöglicht, diesen Ramadan zu erleben. Und heute ist der letzte Freitag des Ramadans. Es ist Allahs Güte, dass er viele von uns in die Lage versetzt hat, den Gottesdiensten nachzukommen und das Fasten zu vollziehen. Gleichzeitig sollten wir uns jedoch bewusst machen, dass allein durch das Fasten im Ramadan oder die Gottesdienste in diesem Monat unser Zweck nicht erreicht wurde. Vielmehr hat Allah uns geraten und uns angewiesen, dass wir dauerhaft zu seinen Anbetern werden und versuchen, den gottesdienstlichen Verpflichtungen gerecht zu werden. Daher sollten diejenigen, die in diesen Tagen die Möglichkeit hatten, ihre Aufmerksamkeit darauf zu richten, die Gebete zu verrichten, in Gemeinschaft zu beten, freiwillige Gebete zu verrichten, den Heiligen Koran zu lesen und durch Gottes Ermöglichung danach zu handeln, nun ihre Pflicht darin sehen, diese Tugenden fortzuführen. Wenn wir diese Tugenden weiter praktizieren, erst dann werden wir den Zweck erreichen können, den Allah für die Erschaffung des Menschen festgelegt hat. Und in diesem Zeitalter haben wir durch das Treugelöbnis auf den wahren Diener des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam diesen Bund bekräftigt. Also, um dies in die Tat umzusetzen, sollten wir nun unsere Bemühungen mit vollem Einsatz fortsetzen. Zudem sollten wir sowohl heute als auch in den verbleibenden 2 bis 3 Tagen des Ramadans beten, dass Allah uns aufgrund des Segens des diesjährigen Ramadans dazu befähigt, diese Tugenden auch in Zukunft zu bewahren und dass wir nach dem Ramadan nicht vergessen, diese Tugenden nicht vergessen, was wir auf Allahs Befehl hin praktiziert haben. Der Ausspruch des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam lautet nämlich, dass ein Gläubiger derjenige ist, der nach einem Gebet um das nächste Gebet besorgt ist, nach einem Freitag um den nächsten Freitag und nach einem Ramadan um den nächsten Ramadan besorgt ist. Das bedeutet, dass er auf diese Gelegenheiten wartet, um den entsprechenden Gottesdienst zu verrichten und in der Zwischenzeit die Tugenden zu praktizieren, die Allah ihm auferlegt hat. Und diese Gottesdienste dienen auch der Sühne für die kleinen Fehler und Sünden, die in der Zwischenzeit begangen wurden. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat erklärt, dass sie zur Sühne werden. Folglich sind, so wie der Ramadan wichtig ist, auch jedes Ritualgebet und jeder Freitag wichtig. Es verhält sich nicht so, dass ein Freitag nur deshalb gesegnet ist, weil er der letzte Freitag des Ramadans ist. Jeder Freitag ist gesegnet. In diesem Zeitalter, wie ich bereits sagte,
hat Allah den verheißenen Messias a.s. gesandt und uns wurde ermöglicht, ihn anzunehmen. Er hat seiner Gemeinde unzählige wohlwollende Ratschläge gegeben, wie man ein wahrer Muslim werden kann, wie man im wahren Sinne ein Diener Gottes werden kann und wie man ein Mitglied der Glaubensgemeinschaft des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam werden kann. Wir sollten daher diese Ratschläge stets im Gedächtnis behalten. Zu einem bestimmten Anlass legte er nahe: Ich habe meiner Gemeinde des Öfteren gesagt, dass ihr euch nicht allein auf dieses Treuegelöbnis auf mich verlassen dürft. Bis ihr nicht die wahre Essenz dessen erreicht, gibt es keine Erlösung. Wer bei der Schale verharrt, dem bleibt das Mark versagt. Er sagte, wenn der Adept selbst nicht praktiziert, nützt ihm die Hoheit des Meisters rein gar nichts. Zu meinen, ich habe mich dem Treueeid auf jenen Scheich angeschlossen. Ich habe mich dem Treueeid auf den verheißenen Messias angeschlossen. Nun habe ich viel gewonnen. Dazu sagte er, nein, so funktioniert das nicht. Solange wir nicht selbst praktizieren, kann uns dieses Treuegelöbnis keinen Nutzen bringen. Das ist vergleichbar mit folgendem Beispiel. Er erklärte, dass es wie der Besuch zum Arzt sei. Der Arzt gibt einem Patienten dann ein Rezept. Der nimmt das Rezept, behält es jedoch einfach bei sich und lässt es liegen. Dies wird nichts nützen. Nutzen wird es erst dann bringen, wenn man vom Rezept des Arztes profitiert, sich damit behandelt und die Medikamente auch einnimmt. Er erwähnte, dass er ein Buch namens Die Arche Noahs geschrieben hat. Die Arche Noahs sollt ihr immer wieder lesen. Darin finden sich wohlmeinende Ratschläge für euch. Wenn ihr es immer wieder lest, die Ratschläge befolgt, dann versucht euer Leben danach zu gestalten und die Anweisungen auch durchgeht, die in diesem Buch im Einklang mit den Geboten Allahs und seines Gesandten niedergeschrieben sind. Dann wird dies das erfolgreiche Leben für euch darstellen. Und dies ist es, was euch das Treuegelöbnis tatsächlich nützen wird. Er sagte, dass Allah doch sagt, dass der Mann Erfolg erlangt hat, der rein wurde. Es heißt, Qad aflaha man zakkaha. Das heißt, wer sein Selbst gereinigt hat, der hat das Ziel erreicht. Wenn ihr dies umsetzt, dann erst werdet ihr den Nutzen sehen. Er erklärte zum Beispiel, dass es tausende Diebe, Unzüchtige, Missetäter, Säufer, Gauner gibt, die behaupten, zur Glaubensgemeinschaft des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu gehören. Doch tun sie dies in Wirklichkeit? Also haben sie das Recht, als Mitglieder der Glaubensgemeinschaft des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam anerkannt zu werden? Er sagte, mitnichten. Das kann nicht sein. Zur Glaubensgemeinschaft zählt nur derjenige, der sich komplett an die Lehren des Propheten hält. Wer sich nicht an diese Lehren hält, kann nicht als Angehöriger der Gemeinschaft des heiligen Propheten bezeichnet werden. Das würde doch den Ruf des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam viel mehr beschmutzen. Diese Dinge sollten wir uns also stets vor Augen halten, dass wir unsere Taten entsprechend der islamischen Lehre und den Geboten Allahs gestalten, wie sie der Prophet sallallahu alaihi wasallam uns angewiesen hat und wie sie uns im heutigen Zeitalter der verheißene Messias nahegelegt hat. An einer Stelle sagte er, wo ihr doch in diese Gemeinde eingetreten seid, so befolget ihre Lehre. Er sagte, nach dem Eintritt in eine Gemeinde kommen auch Leiden auf einen zu. Wenn es keine Leiden gibt, wie kann man dann Lohn erlangen? Er sagte, der Gesandte Allahs sallallahu alaihi wasallam hat in Mekka 13 Jahre lang Schmerzen über sich ergehen lassen. Und ihr wisst ja nicht einmal, wie die Leiden in jener Zeit aussahen. So bedenket stets, dass Leiden auftreten, doch als diese Leiden in Mekka sowohl die Gefährten als auch den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam trafen, hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Geduld gelehrt. Welches Resultat brachte dies? Das Resultat war, dass letztendlich der Feind ausgelöscht wurde. Er sagte, ihr werdet sehen, dass diese bösartigen Leute, die euch anfeinden, dann auch nicht mehr zu sehen sein werden. Heutzutage herrschen auch solche Zustände.
Allah hat sich bereits vorgenommen, diese Gemeinde auf der Welt zu verbreiten. Er sagte, diese Leute fügen euch Leid zu, weil sie euch als wenig erachten. Doch wenn die Gemeinde wachsen wird, werden sie von selbst verstummen. Dies ist das Prinzip dieser Welt. Dies sehen wir in der Geschichte der Prophetengemeinschaft. Er sagte, wenn Allah gewollt hätte, würden diese Leute euch kein Leid zufügen. Und die Leid zufügenden würden nicht erst geboren. Doch Gott, der Allmächtige, möchte dadurch Geduld lehren. Allah ist Herr aller Kräfte. Er kann die Hände dieser Tyrannen stoppen. Doch er möchte auch uns testen, wie viel Geduld wir denn haben und wie weit wir unsere Beziehung zu Allah eingehen. Also werden unsere Gottesdienste etwa nur im Ramadan für Allah verrichtet? Möchten wir diese Gottesdienste zu einem dauerhaften Teil unseres Lebens machen? Und tun wir das auch wirklich? Wenn dies nicht so ist, dann gibt es überhaupt nichts. Wenn wir dies tun und mit Geduld mit dem Willen Allahs zufrieden sind und auch beten, dann wird Allah uns auch von den Feinden erlösen. Dann werdet ihr sehen, wie Allah euch von diesen Leiden bewahren wird. Er sagte, Geduld ist auch eine Form der Anbetung. Geduld ist auch eine Form der Anbetung. Allah sagt, dass die Geduldigen solche Belohnungen bekommen werden, deren Maß nicht zu fassen ist. Das heißt, sie werden unermesslichen Lohn bekommen. Dieser Lohn ist nur für die Geduldigen bestimmt. Für den anderen Gottesdienst gibt es dieses Versprechen Allahs nicht. Wenn jemand sein Leben in einer Gemeinde verbringt und ihn ein Leid nach dem anderen trifft, dann wird schließlich derjenige, der diese Gemeinde unterstützt, von seinem Ehrgefühl und Eifer bewegt und er vernichtet denjenigen, der das Leid zufügt. Also das bedeutet, Allah wird mit seinem Ehrgefühl und Eifer reagieren, wenn wir Geduld an den Tag legen, uns vor ihm verbeugen und zu ihm beten. Manche sind manchmal ungeduldig. Und ja, in manchen Orten wird uns auch sehr viel Leid angetan, vor allem in Pakistan. Doch Allah hat die Hoffnung in uns gesetzt, was auch der verheißene Messias uns aufgetragen hat, dass wir Geduld bewahren sollen. Es soll nicht so sein, dass wir nur im Ramadan gebetet haben, sondern erst, wenn wir diese Bittgebete und fromme Taten dauerhaft zum Teil unseres Lebens machen, wird es uns etwas nützen. Der verheißene Messias sagte mit großem Nachdruck, unsere Gemeinde steht unter dem Schutz Allahs. Und durch Leiterfahrung wird der Glaube stark. Es gibt nichts Vergleichbares als Geduld. Das sind die Dinge, die, wenn wir sie uns einprägen, dann werden wir, so Gott will, immer weiter voranschreiten und der Feind wird uns niemals in unseren Aufgaben in die Quere kommen und in unseren Plänen Hürden bereiten können. Doch die Bedingung ist, dass wir rechtschaffene Taten aufweisen und dass wir alles für das Wohlgefallen Allahs tun. An einer Stelle sagte er, seid von nun an nicht der Welt zugewandt, sondern richtet deinen Fokus auf Allah. Wenn ihr euren Fokus einmal auf Allah gerichtet habt, dann werdet ihr sehen, wie Allah für euch Erleichterungen schaffen wird. Dann hat er ermahnend über Gottes Furcht gesagt, die Geschichte lehrt, dass derjenige, der ein wahrhaftiger Muslim wird, in den Anfängen Geduld aufbringen muss. Auch die Gefährten des Propheten sallallahu alaihi wasallam mussten Zeiten durchstehen, in denen sie nur durch den Verzehr von Blättern überlebten. Manchmal bekamen sie nicht einmal ein Stück Brot. Er sagte, kein Mensch kann einem anderen Menschen etwas Gutes tun, solange Allah einem Menschen nichts Gutes bestimmt. Also erst wenn Allah etwas Gutes beabsichtigt, wird seitens der Menschen Gutes getan. Wenn der Mensch gottesfürchtig ist, öffnet Allah für ihn Türen. Ihr denkt zwar, dass die Menschen euch etwas Gutes tun werden, doch wenn Allah noch nicht beabsichtigt, dass guter Umgang widerfährt, dann könnt ihr hunderttausende Versuche unternehmen. Trotzdem können Menschen dir nichts Gutes tun. Um den Pfad der Frömmigkeit zu beschreiten, muss man sich zu Allah wenden. Wenn man sein Wohlgefallen erlangt und sich gottesfürchtig verhält, wird Allah auch die Türen seiner Huld öffnen, inshallah. Deshalb sagte er, ihr sollt einen wahrhaften Glauben an Allah haben.
Durch diesen wird man alles erreichen. Denn Allah sagt, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Und dem, der Allah fürchtet, wird er einen Ausweg bereiten und wird ihn versorgen, von wo aus er es gar nicht erst erwartet. Er wird Situationen herbeiführen, die er sich nicht mal erhoffen könnte. Diese Punkte sollten wir uns also merken, wenn wir unser Leben erfolgreich gestalten und den Segen ernten möchten, der Segen dieses Ramadans bzw. eines jeden Ramadans ist. Darüber hinaus hat der verheißene Messias auch die Rechte der Mitmenschen angesprochen und betont, dass wir uns zusammensetzen und das Miteinander pflegen sollen, dass je mehr wir uns gegenseitig lieben, desto mehr wird auch Allah uns lieben. So beschränken sich Gottesdienste nicht nur auf die äußeren rituellen Gottesdienste. Auch die hohen Charaktereigenschaften, die wir in den Tagen des Ramadans besonders bewusst an den Tag gelegt haben. Dies ist bei vielen Menschen der Fall und sie berichten auch davon. Jetzt ist es wichtig, dass wir diese hohen moralischen Verhaltensweisen auch beibehalten. Wir sollten die untereinander aufkommenden Differenzen infolge von Kleinigkeiten, nichtigen Streitigkeiten und trivialen Problemen beilegen und ein Leben in Liebe und Zuneigung führen. Wenn wir dies tun, wird auch der Regen der Segnungen Allahs über uns herabfallen. Dann ermahnte der verheißene Messias an einer Stelle: Für unsere Gemeinde ist es notwendig, während in dieser stürmischen Zeit überall der Wind der Irre, der Achtlosigkeit und der Verirrung weht, Taqwa, also Gottesfurcht, anzueignen. Schauen Sie, welches Mittel gibt es denn heute nicht, das nicht dazu verwendet würde, auf den Irrweg zu führen. Alle möglichen Medien versuchen, auf jede erdenkliche Art, die Menschen in die Irre zu führen. Und sie sind darauf fixiert. Die Weltlichen benutzen mittlerweile jedes Mittel, um zur Verirrung, zur Achtlosigkeit zu führen und die Menschen von Allah abzubringen. In einer solchen Zeit ist es unsere Aufgabe, die wir beanspruchen, in diesem Zeitalter für die Reform der Religion und für die Revitalisierung des Islam, den verheißenen Messias a.s. angenommen zu haben. Unsere Aufgabe ist es, diese Dinge zu vermeiden. Prüfen Sie sich selbst. Wie viele von uns meiden solche Dinge? Die Jugendlichen, die Älteren und auch die Frauen und Kinder. Wir sollten uns alle prüfen. Er sagte, der Zustand der Welt ist, dass die Größe der Gebote Allahs nicht mehr anerkannt wird. Die Rechte und Vorschriften sind den Menschen egal. Also es kümmert niemanden, was Allah alles ermahnt hat. Er sagte, die Beschäftigung mit der Welt und ihren Belangen kennt keine Grenzen. Und wenn wir uns selbst prüfen, finden wir auch in uns diese Neigung, uns mehr mit weltlichen Tätigkeiten zu beschäftigen. Manchmal vergessen wir sogar, die Gebete zu verrichten. Manche kümmern sich nicht um die Freitagsgebete. Manche kümmern sich nicht um andere Tugenden. Um ihr eigenes Recht zu erlangen, versuchen sie, das Recht des anderen zu rauben. Diese Dinge bringen uns jedoch nicht näher zu Allah. Einerseits beten wir im Ramadan, dass Allah uns zu guten Taten befähigt und unsere Bedürfnisse erfüllt abdeckt. Doch dann müssen wir auch die Dinge umsetzen, in die Tat umsetzen, die Allah uns aufgetragen hat. Wir müssen uns auch in der Praxis anstrengen. Nur zu beten wird nicht genügen. Er sagte, dass diese Menschen in der Weltlichkeit versunken sind. Wenn ein weltlicher Verlust entsteht, fangen sie an, viel Lärm zu machen, zu weinen und zu schreien. Und um sich vor einem weltlichen Verlust zu bewahren, wie ich bereits erwähnte, lassen sie das Recht Allahs außer Acht. Ihre Denkweise ist, uns möge ja kein weltlicher Schaden passieren. Wenn dabei ein Recht Allahs nicht erfüllt wird, sei es drum, es ist uns egal. Sie schenken den Dingen, die Allah ihnen aufgetragen hat, keinerlei Beachtung. Sie erfüllen nicht die Rechte der Menschen und stürzen sich in falsche Rechtsverfahren. Solche Menschen tun dies, um andere herabzusetzen. Sie bringen falsche Argumente vor. Auf Rat der Anwälte bringen sie falsche Argumente vor. Anwälte versuchen auch, sie mit falschen Argumenten und Lügen zu versehen. Sie geben falsche Zeugnisse ab. Wie kann es in einem solchen Zustand möglich sein, dass Allah uns zur Seite steht? Wenn wir Allah an unserer Seite haben wollen, ist es notwendig,
dass wir uns den frommen Taten widmen und versuchen, Allahs Gebote zu befolgen. Er erklärte, dass solche Menschen, solange sie schwach sind, keine Sünden begehen und sich keine Sünden trauen. Sie begehen keine Sünde, solange sie sich in einem schwachen Zustand befinden. In dieser Zeit suchen sie stattdessen Allah auf. Doch bei der ersten Gelegenheit verfallen sie sofort in Sünden, in Lügen und Sünden. Wenn Erleichterung und Wohlstand eintreten, vergessen sie, dass Allah ihnen diese Erleichterung und diesen Wohlstand gebracht hat und was ihr Zustand vorher war. Dankbarkeit gegenüber Allah bedeutet doch, dass man jene Tugenden beibehält, die wir in der Zeit, als wir schwach waren, gezeigt haben und niemals versucht, das Recht Allahs und seiner Schöpfung zu verletzen. Wenn wir die Rechte verletzen, ist der Grund dafür, dass keine wahre Taqwa, keine wahre Gottesfurcht vorhanden ist. Er sagte, besteht wahre Gottesfurcht, dann kann der Mensch solche Handlungen gar nicht begehen. Er sagte weiter, ein großer Teil der Hadithe, der Überlieferungen, ist vorhanden, ebenso die Segnungen. Aber der Glaube wohnt nicht in den Herzen und es gibt keine praktische Umsetzung. Also er erklärte, es gibt manche, die zwar über Hadithe und den Koran sprechen, aber keinen solchen praktischen Zustand oder Glauben haben, dass sie das, was sie sagen, auch tatsächlich umsetzen würden. Er sagte, Gott hat mich deshalb entsandt, damit diese Dinge wieder aufleben. Als Gott sah, dass das Feld leer ist, konnte der Anspruch seiner Göttlichkeit keineswegs tolerieren, dass dieses Feld auch leer bleibt und die Menschen weiterhin von ihm entfernt bleiben. Deshalb möchte Allah im Gegensatz zu ihnen ein neues Volk von Lebenden erschaffen. Deshalb ist unsere Verkündung darauf ausgerichtet, ein Leben der Gottesfurcht zu erlangen. Wir wurden also zu diesem neuen Volk gemacht, haben uns im Treugelöbnis auf den verheißenen Messias angeschlossen. Und deshalb haben wir nun ein Leben auf dem Pfad der Gottesfurcht zu führen und sollten es auch wirklich tun. Der verheißene Messias a.s. erklärte weiter, Taqwa ist nicht etwas, das ein Mensch nur durch seine Worte erlangen kann, denn der Satan verführt ihn auch darin. Also er verführt diejenigen, die sich auch in Taqwa üben, in Gottesfurcht üben. Der Satan verführt und verleitet selbst die, die sich in Taqwa üben. Das lässt sich, so der verheißene Messias, mit folgendem Beispiel verdeutlichen. Legt man etwas Süßes hin, sammeln sich sofort unzählige Ameisen darum. Wenn irgendwo etwas Süßes liegt, sei es Zucker oder eine Süßigkeit, werden Ameisen davon angezogen. Genauso verhält es sich mit satanischen Sünden. Und daran erkennt man den Zustand der Schwäche des Menschen. Sie zeigen, wie es tatsächlich um die Anfälligkeit des Menschen bestellt ist. Er mag denken, dass er sehr fromm geworden sei und überaus gottesfürchtig handele. Doch dann schlägt der Satan zu. Dann erkennt dieser Mensch, dass er nicht vor den Angriffen Satans gefeit war und dass er sich noch nicht vollkommen unter den Schutz Allahs begeben hat. Der verheißene Messias sagt, dass, wenn Allah es gewollt hätte, hätte er den Menschen nicht mit dieser Schwäche erschaffen. Hat jemand gerade einmal auch nur eine kleine gute Tat vollbracht, so beginnt er zu denken, dass er nun Gottesfurcht praktiziert. Aber, wie bereits gesagt, ist das keine echte Gottesfurcht. Es ist keine echte Taqwa, sondern es ist eine Form von Taqwa, die der Satan angreift, genau wie im Beispiel der Ameisen und dem Süßen beschrieben wurde. Genauso greift der Satan an, um den Menschen zu befeuern, indem er ihn in den Kopf setzt, dass er sehr fromm geworden sei. Wenn der Mensch eine solche Haltung einnimmt, entfernt er sich von den guten Taten und es entwickelt sich Hochmut. Der verheißene Messias a.s. sagte, diejenigen, die auf dem Weg der Gottesfurcht, Taqwa, wandeln, müssen ihre Schritte setzen, als würden sie über dünnes Eis gehen. Dies ist nur möglich, wenn der Mensch sich bewusst macht, dass der Ursprung aller Kraft allein in Gottes Wesen liegt. Kein Prophet und kein Gesandter besitzt aus sich selbst heraus die Macht, jemandem Kraft zu verleihen. Ja, es ist wahr, dass man durch Propheten und Gesandte Segnungen erhält und durch das Befolgen ihrer Lehren gesegnet wird. Aber die wahre Macht liegt allein bei Allah. Und genau dazu wollen die Propheten und Gesandten die Menschen auch bringen, dass man Allah bitten soll. Und wenn der Mensch diese Kraft von Allah empfängt
vollzieht sich in ihm eine Veränderung. Um diese Kraft zu erlangen, ist es notwendig, dass man betet. Das Gebet ist jene fromme Tat, durch die die satanische Schwäche überwunden wird. Und genau dies wird als Dua, Bittgebet, bezeichnet. Der Satan jedoch will den Menschen im Gebet schwach halten, denn er weiß, dass jede Reform, die der Mensch erzielen wird, durch eben dieses eine Mittel erreichen kann. Eine Bedingung hierfür ist, rein und sauber zu sein. Solange Schmutz im Menschen verbleibt, liebt der Satan so einen Menschen. Deshalb ist das Gebet die Voraussetzung für Reinheit und Sauberkeit. In diesem Ramadan haben wir davon profitiert, dass wir die Gebete regelmäßig verrichten, uns darauf konzentrieren und auch den freiwilligen Gebeten Aufmerksamkeit schenken konnten. Der verheißene Messias a.s. sagte, wenn man dauerhaft vor dem Satan geschützt bleiben und den Weg von Taqwa einschlagen möchte, dann ist die Bedingung dafür, sich der Anbetung Gottes zuzuwenden. Jene Anbetung, die mit Sorgfalt verrichtet wird, die gemäß den Geboten Allahs erfolgt, die frei von Zurschaustellung und Prahlerei ist. Wenn solche Gottesdienste verrichtet werden, dann wird der Mensch immer vor den Angriffen des Satans geschützt bleiben und sich unter dem Schutz Allahs befinden. Dann sagte der verheißene Messias a.s. auch Folgendes über Taqwa. Um gottesfürchtig zu werden, ist es notwendig, dass man, nachdem man in der Vermeidung grober Sünden wie Unzucht, Diebstahl, Rechtsverletzungen, Prahlerei, Selbstgefälligkeit, Verachtung und Geiz gefestigt ist und solcherlei niedere Charaktereigenschaften aufgibt, sich anschließend stattdessen in hohen moralischen Charaktereigenschaften weiterentwickelt. Also dies ist für Taqwa erforderlich, sich von den groben Sünden fernzuhalten, von schlechten Charaktereigenschaften Abstand zu nehmen und sich von niederträchtigen Handlungen fernzuhalten. Aber das allein war es erstmal nicht, sondern vielmehr sollten anstelle dieser Laster gute Moraleigenschaften kultiviert werden. Erst dann kann man von wahrer Gottesfurcht, Taqwa, sprechen. Taqwa besteht nicht nur darin, das Schlechte zu meiden, sondern auch aktiv das Gute zu tun. Sie bedeutet, schlechte Eigenschaften auszumerzen und sich gute moralische Eigenschaften anzueignen. Es genügt nicht, sich bloß vom Bösen fernzuhalten. Man muss das Gute aktiv praktizieren. Das ist Taqwa. Welche weiteren Dinge gehören zu den frommen Taten, Tugenden? Sich den Menschen gegenüber freundlich verhalten, Herzlichkeit zeigen, mit Mitgefühl behandeln, wahre Loyalität und Aufrichtigkeit gegenüber Allah zeigen und nach dem löblichen Rang des Dienstes suchen und sich bemühen, solche Handlungen auszuführen, die Allah gefallen und lobenswert sind in seinen Augen. Durch diese Eigenschaften wird ein Mensch als gottesfürchtig bezeichnet. Der verheißene Messias a.s. sagte, dass wenn diese Eigenschaften im Menschen hervortreten, dann sind es genau diese Menschen, die wirklich gottesfürchtig sind. Weiter erklärte der verheißene Messias, dass Allah der Wächter solcher Menschen wird. Denn er sagt selbst, La khawfun alayhim wa lahum yahzanun. Keine Furcht soll über sie kommen, noch sollen sie trauern. Und an einer anderen Stelle sagt er, Wahuwa yatawallas salihin. Und er beschützt die Rechtschaffenen. In einem Hadith wird überliefert, dass Allah, der Erhabene, für sie zur Hand wird, mit der sie greifen, zum Auge, mit dem sie sehen, zum Ohr, mit dem sie hören und zum Fuß, mit dem sie gehen. In einem weiteren Hadith heißt es, wer meinen Freund, also Wali, anfeindet, der soll sich auf einen Kampf mit mir vorbereiten. An einer weiteren Stelle wird beschrieben, dass wenn jemand einen Freund Allahs angreift, Allah mit solcher Wucht über ihn kommt, wie eine Löwin, der man ihr Junges entrissen hat, und sie greift voller Zorn an. Er sagte, wenn ein Mensch einen Schritt auf Allah zumacht, dann macht auch Allah einen Schritt auf ihn zu. Und so erlangt man die Barmherzigkeit Allahs. Die Barmherzigkeit Allahs wird nicht jedem zuteil. Doch für diejenigen, die sie empfangen, wird sie zu einem Zeichen. Dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurden die meisten Zeichen gezeigt. Seine Feinde versuchten alles, um ihn scheitern zu lassen. Sie schmiedeten sogar Pläne, ihn zu töten, doch letztendlich scheiterten sie alle. Er sagte,
Der verheißene Messias a.s. sagte, haltet die Liebe und Ehrfurcht zu Gott in euren Herzen lebendig. Und es gibt nichts Besseres als das Gebet, um dies zu erreichen. Der wahre Weg ist, gute Taten vor Allah darzubringen und ihm in der Anbetung das Recht zu geben, das ihm gebührt. Und das beste Mittel dafür ist das Ritualgebet. Wir haben den Monat Ramadan erlebt, das Gebet verrichtet und uns mit guten Taten beschäftigt. Doch nun müssen wir dies fortsetzen, um weiterhin Allahs Barmherzigkeit anzuziehen. Ohne dies wird es nicht funktionieren. Er sagte, die Fastentage kommen nur einmal im Jahr. Die Zakat ist nur für diejenigen verpflichtend, die über Reichtum verfügen. Doch das Ritualgebet ist eine Pflicht für jeden Menschen, ob arm oder reich, alt oder jung. Er muss es verrichten, 5-mal am Tag. Niemand sollte es vernachlässigen. Betet mit der vollen Überzeugung, betet es in Gemeinschaft und mit der vollen Überzeugung, dass ihr vor dem Allmächtigen steht, der, wenn er will, euer Gebet sofort annehmen kann. Ein fester Glaube daran ist unerlässlich. Er sagte, weltliche Herrscher sind auf ihre Schätze angewiesen. Sie fürchten, dass ihre Schatzkammern sich leeren und sorgen sich um Verluste. Sie häufen Reichtum an, doch gleichzeitig haben sie Angst, zu viel auszugeben. Und dass dadurch eben ihre Schatzkammern sich leeren. Genau diese Situation erleben wir heute in der westlichen Welt. Man glaubte, der Wohlstand würde niemals enden, doch nun steckt die Welt in einer tiefen Krise. Die Wirtschaft bricht zusammen, die Inflation steigt, Währungen verlieren an Wert, der Pfund, der Dollar, und überall herrscht eine Unordnung. Regierungen reagieren, sind besorgt und reagieren auch deshalb mit Einschränkungen und Maßnahmen, um dem entgegenzuwirken. Doch Allahs Schatzkammern sind unerschöpflich. Wer sich vor ihm verneigt, braucht nur Gewissheit und den Glauben. Er muss fest daran glauben und überzeugt sein, dass Allah alle Macht besitzt und seine Reichtümer niemals versiegen. Wer diese Überzeugung hat, wird von ihm erhört. Allah ist der Allmächtige. Wenn er will, kann er Gebete sofort annehmen und dem Bittenden gewähren, worum er fleht. Er sagte weiter, wer vor Allah steht, sollte mit absoluter Gewissheit daran glauben, dass er der Allhörende, Allwissende, Allkundige und Allmächtige ist. Ein Mensch darf niemals hoffnungslos oder verzweifelt sein. Wer mit fester Überzeugung betet, wird sehr bald jenen Komfort erleben und erleben, wie sich die Türen der Barmherzigkeit für ihn öffnen. Wenn ein Mensch einen solchen Zustand erreicht, wird er Allahs Barmherzigkeit erlangen und Gott näher kommen. Das ist der Weg, den wir beschreiten müssen. Doch die Gebete eines Ungerechten oder eines Frevlers werden nicht erhört, denn er selbst vernachlässigt seine Verbindung zu Allah. Wenn ein Sohn seinem Vater keine Beachtung schenkt und ihm gegenüber ungehorsam ist, warum sollte der Vater sich dann um ihn kümmern? Und das tut er auch nicht. Genauso ist es mit Gott. Warum sollte er sich kümmern? Er sagte weiter, unsere Gemeinde muss eine wahre, aufrichtige Verbindung zu Allah aufbauen. Sie muss ihren Glauben stärken, denn genau das ist der Zweck, für den ich gekommen bin. Wer sich nicht bemüht, dieses Ziel zu erreichen, für den hat das Bett gegenüber mir, das Treuegelöbnis, keinen Nutzen. Wir müssen uns stetig in guten Taten verbessern und also auch eine starke Beziehung zu Allah entwickeln, eine besondere Beziehung. Und das ist der wahre Sinn unseres Lebens. Dies wird unsere Gemeinde voranbringen und etwas nützen. Und genau das wird uns vor Schwierigkeiten bewahren. Und wenn wir diesen Weg verfolgen, wird unsere Jamaat inshallah wachsen, bis sie das Ziel erreicht, das Allah ihr verheißen hat. Er erklärte, eine der Aufgaben des verheißenen Messias ist es, zuallererst
dass Allah weiterhin Zeichen zeigt, genauso wie er es zur Zeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam getan hat. Also, dass Allah auch heute Zeichen offenbart, um zu beweisen, dass er Gebete erhört, seine Diener unterstützt und ihnen beisteht. Diese Zeichen zeigt er. Und er sagte, das zweite Ziel ist es, die Menschen mit Allah zu verbinden. Das Ziel seines Kommens. Manche Handlungen sind allein Allahs Sache. Er hat sie dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam verheißen. Und diese erfüllt er. Doch in anderen Dingen hat er uns die Verantwortung übertragen, Dankbarkeit zu zeigen, ihn anzubeten und unseren Glauben zu stärken. Wenn wir dies tun, werden wir seine Gunst erlangen und unser Bett in der Weise erfüllen, wie es der wahre Zweck des Bets, des verheißenen Messias ist. Er sagte, unsere Gemeinde muss ihren Glauben stärken, wahres Vertrauen in Allah entwickeln und in ihren guten Taten nicht nachlässig sein. Denn wer nachlässig und faul wird, dem erscheint sogar die Gebetswaschung als Last, geschweige denn das Tahajjud-Gebet. Wer nicht die Kraft zur Verrichtung guter Taten entwickelt und keinen Eifer für den Wettstreit in guten Werken in sich trägt, für den ist es nutzlos, eine Verbindung zu dieser Gemeinde aufzubauen. Also er sagte, wenn jemand keine Veränderung in sich bewirkt, keinen inneren Drang verspürt, Gutes zu tun, keine Begeisterung für die Anbetung Allahs entwickelt und nicht den Wunsch hegt, hohe moralische Werte anzunehmen, dann hat es keinen Nutzen, in meine Bad einzutreten. Er betonte, zur Gemeinde gehört nur derjenige, der unsere Lehre als seine Lebensordnung annimmt und nach bestem Können danach handelt. Wer sich jedoch nur dem Namen nach zur Gemeinde zählt, aber nicht entsprechend der Lehre handelt, soll wissen, dass Allah diese Gemeinde als eine besondere Gemeinde auserwählt hat. Niemand kann allein durch die bloße Eintragung seines Namens ein Teil dieser Jamaat bleiben. Es wird eine Zeit kommen, in der ein solcher Mensch durch seine eigene Nachlässigkeit und durch seine Unglückseligkeit ausgeschlossen werden kann und auch ausgeschlossen wird. Deshalb soll sich jeder ernsthaft bemühen, seine Taten im Einklang mit der Lehre zu bringen und sein Leben nach den göttlichen Geboten auszurichten. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagte, Taten sind wie Flügel. Ohne Flügel kann der Mensch nicht zu den spirituellen Ringen emporfliegen. So wie Vögel in der Luft also mit Hilfe ihrer Flügel fliegen, genauso sind Taten für das Aufsteigen in der spirituellen Atmosphäre, auf den spirituellen Ebenen notwendig. Erst wenn es Taten gibt, kann der Mensch aufsteigen und sich Allah annähern. Der Mensch kann nicht zu den spirituellen Rängen emporfliegen und die höheren Zwecke erreichen, die Allah, der Allmächtige, diesen Rängen zugrunde gelegt hat. Er sagt weiter, Vögel besitzen eine Intelligenz, sie haben einen Verstand. Wenn sie die Intelligenz und den Verstand nicht nutzen würden, die ihnen Allah in ihren Instinkt, in ihre natürliche Veranlagung gelegt hat, dann könnten sie die Handlungen, die sie verrichten können, nicht vollbringen. Wenn beispielsweise eine Honigbiene keine Intelligenz besitzen würde, dann könnte diese keinen Honig herstellen. Und genauso müssen Brieftauben, also Tauben, die Nachrichten überbringen und die früher zu diesem Zweck auch viel genutzt wurden, bis zu einem gewissen Grad ihre Intelligenz nutzen. Sie legen große Strecken zurück, um Briefe zu überbringen. Auf gleiche Weise werden Vögel für weitere außergewöhnliche Aufgaben genutzt. Daher ist als erstes wichtig, dass der Mensch seinen Verstand nutzt und darüber nachdenkt, ob die Handlung, die er gerade tun möchte, unter die Gebote Allahs fällt und für sein Wohlgefallen ist oder nicht. Also nachdem er dies geprüft und den Verstand genutzt hat, soll er dann seine Hände bewegen und zu der Tat schreiten. Also das heißt, dass es dann notwendig ist, aktiv zu agieren und auch zu handeln, nachdem man es geprüft hat. Der Mensch soll erst nachdenken, dann mit seinem Verstand abwägen, ob dies Tugenden sind, ob er sie machen will, ob sie tugendhafte Resultate bringen werden, ob diese den Geboten Allahs entsprechen oder nicht. Danach erst sollte er diesen nachgehen und dabei keine Faulheit und Nachlässigkeit zeigen. Allerdings ist es wichtig zu prüfen, ob die Lehre die richtige ist.
Manchmal kommt es vor, dass zwar die Lehre die richtige ist, doch der Mensch aufgrund seiner Naivität und seiner Unwissenheit oder durch einen Streich und einer Falschaussage eines anderen getäuscht wird. Das kommt auch vor, dass der Teufel einen manchmal trügt. Manchmal wird man hinsichtlich der richtigen Lehre getäuscht. Also es ist wichtig, dies zu verstehen. Daher ist es sehr wichtig für einen Ahmadi, sich für die Erbringung seiner tugendhaften Taten und für die Erlangung der Nähe Allahs zu bemühen und darüber nachzudenken, und zwar mit Hilfe seines Verstands, der frei von anderen Gedanken ist. Er sollte erst prüfen, dann darüber genauestens nachdenken, dann beten und erst danach handeln. Und der Handlungszweck sollte nur der sein, dass man das Wohlgefallen Allahs erlangen möchte. Erst wenn wir dies befolgen, werden wir den Sinn des Treuegelübdes gegenüber dem verheißenen Messias erfüllen. An einer Stelle sagte der verheißene Messias, indem er auf die Erhöhung des Niveaus der Anbetung hinwies: Nehmt in eurer Liebe zu Allah, dem Allmächtigen, vollkommenen Anteil. Wahre Tawhid, also die Einheit Gottes, wird erst dadurch verwirklicht. Es genügt nicht, bloß mit Worten zu bezeugen, dass ihr Allah liebt und seine Einheit etablieren wollt. Vielmehr bedarf es eines tatsächlichen Beweises. Und diesen Beweis müsst ihr durch Niederwerfung vor Allah und durch inbrünstiges Flehen erbringen. Erst wenn diese Handlungen vollzogen werden, können wir die Einheit Gottes wahrhaft bezeugen, ihr folgen und sie schließlich verbreiten. Dann erklärte er, was mit der Liebe zu Allah gemeint ist. Damit ist gemeint, dass man das Wohlgefallen Allahs über alles stellt, über seine Eltern, seine Ehefrau, seine Kinder und sogar über die eigene Person. Er führte hierzu den Heiligen Koran an, wo es heißt: Dann gedenket Allahs, wie ihr euer Väter zu gedenken pflegtet, nur noch inniger. Dazu sagte er weiter: Hierbei ist es wichtig zu beachten, dass Gott nicht lehrte, ihn als Vater anzurufen. Er vermied diese Bezeichnung, damit ihr nicht, wie die Christen, einem Irrtum verfällt, einem Missverständnis verfällt. Doch könnte jemand einwenden, dass die Liebe zum Vater dadurch an Bedeutung verlöre. Zur Widerlegung dieses Einwands fügte Allah deshalb die Worte nur noch inniger hinzu. Ohne diese Ergänzung hätte man diesen Kritikpunkt anführen können. Allah hat diesen möglichen Einwand jedoch ausgeräumt, indem er betonte, dass man ihn noch inniger lieben solle als den eigenen Vater. Der verheißene Messias sagte weiter: Zur Verwirklichung der Einheit Gottes Der verheißene Messias sagte weiter: Zur Verwirklichung der Einheit Gottes, der echten Einheit Gottes, ist es notwendig, dass ihr in der Liebe zu Allah vollkommen aufgeht. Diese Liebe bleibt jedoch so lange bedeutungslos, bis sie sich praktisch manifestiert. Es genügt nicht, sie nur mit Worten zu bezeugen. Er veranschaulichte dies mit einem Vergleich. Allein die Worte Zucker oder Süßigkeiten zu sagen, versüßt den Mund nicht. Der bloße Name verleiht keinen süßen Geschmack. Ebenso verhält es sich mit der Freundschaft. Wer einen Freund nur mit Worten anerkennt, ihm aber in schwierigen Zeiten nicht beisteht, kann nicht als wahrhaft treuer Freund gelten. Genauso ist es mit der Tawhid, der Einheit Gottes. Wenn sie nur mit Worten bezeugt wird, ohne dass ihr entsprechende Taten folgen, dann bleibt sie nutzlos. Allah verlangt nicht nur ein mündliches Bekenntnis, er will, dass mehr die praktische Umsetzung erfolgt. Er betonte jedoch aber auch: Damit meine ich nicht, dass das mündliche Bekenntnis keinen Wert hat. Vielmehr ist es notwendig, dass neben der verbalen Bezeugung auch entsprechende Taten folgen. Deshalb ist es unerlässlich, sich Allahs Weg vollständig hinzugeben. Das ist der wahre Islam. Das ist der Sinn, zu dem ich gesandt wurde. Wer sich dieser Quelle nicht nähert, die Allah für diesen Zweck entspringen ließ, wird unweigerlich vom Unglück verfolgt werden. Der verheißene Messias sagte: Um die Einheit Gottes zu etablieren, richtet euer Leben auf eine Weise aus. Also dabei bedeutet dies nicht, dass man sein Leben ausschließlich als Waqf in Form einer offiziellen Anstellung für die Jamaat weihen muss. Vielmehr geht es darum, sein Leben entsprechend der Verbreitung der göttlichen Botschaft und der Befolgung seiner Lehren zu gestalten und darauf auszurichten. Also es sollte dabei klar erkennbar sein, dass unser Leben einzig und allein Allah gewidmet ist. Wenn ihr euer Leben in dieser Weise führt, werdet ihr wahrhaft erfolgreich sein. Er betonte, dass wir dies als unseren Lebenszweck betrachten müssen. Es genügt nicht, sich lediglich um weltliche Belange zu kümmern. Vielmehr sind wir nach dem Ablegen des Bad auf den verheißenen Messias dazu verpflichtet, die Einheit Allahs in der Welt zu etablieren und sie weltweit zu verbreiten. Wir müssen jede erdenkliche Anstrengung unternehmen,
um diesem Ziel zu dienen. Wenn diese Einstellung in uns verankert ist, wird jedes Mitglied der Jamaat seine Rolle darin erfüllen, die Fahne der Einheit Allahs in der ganzen Welt wehen zu lassen, diese Lehre zu verbreiten und die Menschheit unter der Fahne des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu vereinen. In diesem Ramadan haben wir gelobt, unsere Aufmerksamkeit dem Gottesdienst, der höchsten Moral, dem Vollbringen guter Taten und der Verbreitung der Einheit Allahs zu widmen. Doch dieses Streben darf nicht mit dem Ende des Ramadans erlöschen. Vielmehr muss es das gesamte Jahr über fortbestehen. Nur wenn wir es dauerhaft aufrechterhalten, können wir unseren wahren Lebenszweck erfüllen. Sollten wir doch nachlässig werden, hätte unser Bät, also das Ablegen des Treuegelübdes gegenüber dem verheißten Messias, keinen wahren Nutzen. Dann könnten wir weder den eigentlichen Zweck unserer Hingabe erreichen, noch den wahren Segen des Treuegelübdes in unserem Leben erfahren. Deshalb müssen wir uns stets bewusst machen, dass unser Bett eine tiefgreifende Veränderung in uns bewirken sollte. Es ist unsere Pflicht, die guten Taten und Gebete, die wir in diesem Ramadan verrichtet haben, dauerhaft in unserem Leben zu verankern. Der verheißene Messias al-Islam sagt an einer Stelle: Wenn ihr euch wie die Weltlichen verhaltet, wird euch das nichts nützen. Ihr habt auf meiner Hand Reue bekundet. Doch das Ablegen der Reue auf meiner Hand erfordert einen inneren Tod, damit ihr mit einem neuen Leben wiedergeboren werdet. Wenn das Bett nicht mit dem Herzen abgelegt wird, hat es keine Wirkung. Allah erwartet von meinem Bett eine aufrichtige innere Hingabe. Wer mich also wahrhaftig annimmt und seine Sünden aufrichtig bereut, dem wird der allverzeihende und barmherzige Gott gewiss vergeben. Sein Zustand wird dann so sein, als wäre er gerade erst aus dem Mutterleib hervorgegangen, und die Engel werden ihn beschützen. Er führte folgendes Beispiel weiter aus: Wenn es nur einen einzigen frommen Menschen in einem Dorf gibt, dann bewahrt Allah dieses Dorf als Gnade für diesen vor der Zerstörung. Doch wenn das Unglück eintrifft, trifft es alle. Dennoch schützt Allah seine rechtschaffenen Diener auf irgendeine Weise. Es ist seine Praxis, dass selbst wenn es nur einen einzigen Frommen gibt, andere seinetwegen bewahrt werden. Unter den heutigen Zuständen also, den Zuständen der Welt, während wir uns besonders bemühen, uns selbst und unsere Nachkommen zu retten, die Welt zu retten, die Einheit Gottes in der Welt zu schaffen und sie unter der Fahne des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu vereinen, müssen wir auch eine außergewöhnliche Veränderung, eine besondere, dauerhafte Veränderung in uns herbeiführen und die Bittgebete zu einem festen Teil unseres Lebens machen, sodass wir sowohl uns selbst schützen können, als auch die Welt. Denn die Welt eilt mit hoher Geschwindigkeit auf Zerstörung zu. Und wenn Allah wünscht, kann er Mittel für die Reform der Welt schaffen, damit er ihre Herzen wendet und sie vor dieser Zerstörung bewahrt werden können. Auch wenn die Zerstörung aber kommen muss oder kommt, möge Allah die Gläubigen davor bewahren. Und um davor bewahrt zu bleiben, ist es notwendig, dass wir unsere Taten so vollbringen, dass die Gnade Allahs stets über uns ist. Möge Allah uns dazu befähigen, dass wir wahrhaftig verstehen, wie wir unsere Gebete lebendig halten, eine Bindung zu Allah, dem Allmächtigen, aufbauen, Gottesfurcht auch leben, hohe Moraleigenschaften zeigen, die Einheit Gottes in der Welt etablieren, die Welt vor Zerstörung bewahren und wie wir uns vor der Zerstörung und den Angriffen der Welt auch selbst bewahren. Nur wenn dies gegeben ist und diese Erkenntnis in uns entsteht, werden wir, die dem Bett des verheißten Messias gerecht werden. Möge Allah, der Allmächtige, uns dazu befähigen, dem Bett auf den verheißten Messias gerecht zu werden. Möge dieser Ramadan für uns eine Quelle der Segnungen sein. Möge er uns mit seinen Segnungen und seiner Gnade segnen. Mögen wir in den verbleibenden Tagen des Ramadan sowie das ganze Jahr über bis zum nächsten Ramadan der Anbetung Allahs gerecht werden. Mögen wir die Rechte seiner Schöpfung erfüllen. Möge Allah uns dazu befähigen. Alhamdulillah, Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر